Am Brunnen vor dem Tor, da steht ein Lindenbaum. Ich träumte in seinem Schatten so manchen süßen Traum, ich schnitt in seine Rinde so manches liebe Wort. Es zog in Freud und Leide zu ihm mich immer fort. Ich muss doch heute wandern vorbei in tiefer Nacht, da habe ich noch im Dunkel die Augen zugemacht. Und seine Zweige rauschten, als riefen sie mir zu, »Komm her zu mir, Geselle, hier findst du deine Ruhe!« Die kalten Winde bliesen mir grad ins Angesicht, der Hut flog mir vom Kopfe, ich wendete mich nicht. Nun bin ich manche Stunde entfernt von jenem Ort, und immer höre ich's rauschen. Du fändest Ruhe dort. Du fändest Ruhe dort. Du fändest Ruhe! Und dreht, du fändest'll! Untertitelung des ZDF, 2020